Der Reaktor Ich will nicht kämpfen wir reden nachdem ich den Reaktor Finn, da! Der Reaktor geht gleich hoch, bald können wir das nicht mehr stoppen Nein! Ich werde nicht noch mal weglaufen! Du warst der einzige, der nicht auf deiner Seite brauchte Ich bin auf deiner Seite! Wir erledigen Roxxon mit den Informationen über Nufor Geht nicht! Interessiert keinen! Hör auf, bald! So! Du zuerst! Hast du das gespürt? Wir müssen den Reaktor Oh, hey! Ein harter Kampf! Oh, ich wollte euch noch was sagen! Ich darf mich ja nicht mehr machen! Es ist okay, wenn das Gebäude hier hochgeht Es ist okay, wenn ja alle hochgehen! Ich meine, ich habe hier eine Arme, die ich nicht mehr sagen! Oh, sie grünen sich ein, keine umgekehrte Verhassenklag auf! Ich muss ihn aufhalten! Aber nicht so! Ich weiß, was du Rick versprochen hast! Aber er würde nicht wollen! Sag deinen Namen nicht! Ich will das hier nicht tun, Finn! Bleib weg! Du denkst die Wahrheit! Hier ist sie! Rick würde es haben, wenn du zu Tinkerer geworden bist! Sei still! Das ist die Wahrheit! Weiß die Carlo! Was ist die Wahrheit! Ich habe dir jede Chance gelassen! Ich will dich nicht töten! Du kannst nicht gewinnen! Warum kämpfst du weiter? Weil ich Spiderman bin! Todesräder! Okay! Ich muss ausweichen! Wie kannst du so schnell sein? Bewegung bleiben! Bist du nördlich blöderlich? Bist du nördlich blöderlich? Wir sind vorbei, Miles! Ja, ich weiß. Ich hör dir nicht mehr zu! Hast du ja nie! Ich hör dir nicht mehr zu! Hast du ja nie! Du hältst mich nicht auf. Ich muss es versuchen. Das war so nichts geplant. Ich kann es stoppen! Nein! Tut mir leid. Schon gut.